ein schöner sonntag wie heute die liebe des lebens zu finden die sonne genießen im sommer und mit der liebe an der besten seite was mich glücklich macht gute musik auf jeden fall gute musik und nette leute weißweinschalle freiheit wenn ich frei habe dann wenn ich irgendwo in der sonne liegen kann buch lesen und nichts zu tun den ganzen tag sondern freigestalten die sonne heute schon viel zu lange überlegen roadtrips also ich denke meistens es muss gar nicht unbedingt zu viel sein wenn ich jetzt hier zum beispiel in der sonne sitzt und es ist sommer und es ist warm und ich bin mit freunden hier und kann einfach so den abend schön ausklingen lassen hauptsächlich sind es glaube ich so kleinigkeiten meine freunde was mich glücklich macht ja nette menschen um mich und die abwesenheit der sorgen was macht mich glücklich meine familie also mit meiner familie zeit zu verbringen macht es glaube ich so das das erste was mir in den kopf in den sinnen schießen würde eine gute zeit mit kumpels oder leuten die man mag ich kurz warten wegen ton hallo gerade interview hier können wir leisten was mich glücklich macht ist dass der vfb nicht abgestiegen und wir weiterhin so einen schönen sommer im kassel haben aber an sich das leben macht dich glücklich glaube ich wenn die settings und dein umfeld stimmt ja glück ist eine definitionssache und glücklich sein ist ja auch immer tagesform und aber an sich bin ich glücklich mit meinem leben also ich hoffe du bist auch glücklich